Was sind eigentlich die schlimmsten Schweizer Dialekte? Part 2. Also einer von der schlimmsten Dialekte ist auf jeden Fall Walliserdeutsch. Im Vergleich zu dem ist Bernerdütsch gar nicht. Ist das überhaupt noch Deutsch? Ich weiß gar nicht, wie man das eigentlich in Wort fassen sollte, aber wir schauen doch einfach das mal an. Ja, der Freddy hat den gepackt, gell? Und dann geht, ja, mein Bürli erzählt, mit 16 Lade schon drücken. Also ich glaube, zu dem muss ich nichts mehr sagen, oder? Zürich-Dialekt im Vergleich kann man als Deutsch bezeichnen. Man versteht euch überall, so wie Aargauer und Basler auch. Einfach die Art, wie ihr nicht sagt, stört mich ein bisschen. Ihr sagt einfach nicht. Und nicht nur das, ihr zieht das Ö auch mega in die Länge. Voll nicht. Aber ihr habt da eins der geilsten Wörter rausgebracht. Hure. Und für das Wort ist die Schweiz dankbar. Thurgauer Dialekt ist wiederum schlimm. Übrigens, ihr St. Gallen gehört auch dazu. Wie ihr gewisse Wörter aussprecht, zum Beispiel Äpfeltochter oder Thurgauer. Also würdet ihr irgendetwas rauswürgen wie der Pinguin aus Madagaskar am Eck. Habt ihr dabei eigentlich keine Halsschmerzen? Alle anderen Dialekte so weit sind eigentlich alright und so. Da hat auch kleine Sachen, die mich stören, aber im Großen und Ganzen sind wir eigentlich so.